Der Yolifin Laveni Chamäleon Glitter wechselt seine schillernde Farbe genauso schön wie sein lebendes Vorbild. Die unterschiedlichen Farbnuancen sorgen für Abwechslung und lassen sich ganz leicht auf den Nagel zaubern. Einfach den Glitter ins feuchte Gel geben und nach dem Aushärten versiegeln. Mit dem tollen Farbspiel der Yolifin Laveni Chamäleon Glitter wirst du garantiert alle beeindrucken. Pretty Nail Shop – jedes Mal ein Päckchen Glück